Schön, dass ihr wieder dabei seid bei Project Bulgaria. In der Folge wird es darum gehen, wie ihr die Aufenthaltsgenehmigung beantragt bzw. die Lichtschner-Karte bekommt. Es gibt viele Wege. Wir erzählen unsere Geschichte bzw. wie wir das erlebt haben. Es kann natürlich daher variieren. Als Beispiel gerade mit der finanziellen Erklärung. Manche müssen Kontoauszüge bringen. Bei uns hier in Varna war quasi vor dem Notar die finanzielle Erklärung abzulegen. Wie ihr die natürlich bekommt, seht ihr jetzt im Video. Wenn es euch gefällt oder euch auch geholfen hat, würden wir uns natürlich super darüber freuen, wenn ihr das an andere Bekannte weiterschickt, damit sie auch den Start hier leichter in Bulgarien haben. Dementsprechend viel Spaß beim Video und let's go! Wenn ihr die Aufenthaltserlaubnis haben wollt, dann müsst ihr zu diesem Gebäude gehen. Областная дирекция МБП Varna. Und zwar geht ihr da rein und fragt nach Registratia Lichtschner-Card. Die geben euch dann einen Antrag, das verstehen die schon, da braucht ihr jetzt keine Übersetzerin für. Und dann bekommt ihr die folgenden Dokumente, die ich jetzt kurz einblende, zu sehen. Das ist der Antrag bzw. der Umschlag, den ihr im Migrationsamt bekommt. Wer möchte, kann kurz pausieren und sich die Bilder näher angucken. Sorry für die schlechte Auflösung der Übersetzung, ging leider nicht anders, außer mit Screenshot zu arbeiten, vom Handy aus. Neben dem Umschlag bekommt ihr auch den kleinen Zettel, womit ihr erklärt, dass ihr finanziell abgesichert seid. Ihr dürft nämlich den bulgarischen Staat nicht auf der Tasche legen, bekommt dementsprechend auch keine Leistung. Ihr müsst also erklären, dass ihr Geld habt. Das müsst ihr vom Notar bestätigen lassen. Die Dokumente, die müsst ihr auch wirklich zuerst vor Ort holen. Hintergrund ist der, dass sie zusammenhängende Formulare haben wollen. Also nicht, dass ihr die jetzt ausdruckt, die ich jetzt hier zeige. Bitte nicht. Geht erstmal rein und holt euch die Anträge, die in wie so eine Art Umschlag sind. Und so weiter, die ihr habt, könnt ihr am besten zu Hause in Ruhe alles ausfüllen. Ist auch kein Problem. Ihr müsst natürlich auch noch zum Notar gehen. Und da gehen wir jetzt erstmal hin. Die Dokumente, die ihr selber notariell beglaubigen lassen müsst, die zeige ich euch jetzt quasi. Das erste Dokument, was der Vermieter beglaubigen lassen muss, ist einmal der Mietvertrag. Der sollte bilingual sein, in Englisch und Bulgarisch. Wenn nicht, habt ihr das Problem mit einem Übersetzer. Also dementsprechend darauf achten, dass ihr einen zweisprachigen Text habt, so wie im Beispiel. Und das zweite Dokument, das der Vermieter beglaubigen lassen muss, ist die Wohngeberbescheinigung. Die könnt ihr euch auch downloaden. Den Link setze ich in die Videobeschreibung. Die Wohngeberbescheinigung bekommt ihr nicht vom Migrationsamt. Die müsst ihr euch selber besorgen, beziehungsweise eigentlich der Vermieter. Aber nicht jeder weiß, wie und wo. Deswegen hier, wie gesagt, der Link. Damit der Vermieter die auch ausfüllen kann, benötigt er auch ein paar Daten von euch, wie Name, Personal, Ausweisnummer etc. Wenn ihr die euch runterladet, übersetzt euch die bitte vorher mit irgendeiner App und schaut, welche Daten von euch benötigt werden. Und gebt diese Daten dann natürlich auch den Vermieter weiter, damit er euch die Wohngeberbescheinigung und den Mietvertrag notariell beglaubigen lassen kann. Damit dir selbst auch nicht langweilig wird, darfst du natürlich auch ein bisschen arbeiten. Du brauchst dazu selber 3 Dokumente. Einmal die finanzielle Erklärung deinerseits. Das ist der kleine Zettel, den du aus dem Antrag vom Migrationsamt bekommen hast. Diese muss auf jeden Fall notariell beglaubigt werden. Die anderen beiden empfehle ich dir dringend ebenfalls notariell zu beglaubigen lassen. Es ist immer tagesformabhängig, ob die das wollen oder nicht. Und um Lauferei zu ersparen, zahlt lieber die 3 Euro pro Beglaubigung mehr, dann habt ihr Ruhe. Also dementsprechend, ich empfehle, alle 3 Dokumente selber zu beglaubigen lassen. Andere sagen, die Kopie des Personalausweises, die muss man nicht beglaubigen lassen. Das wäre der zweite Punkt, beziehungsweise der dritte Punkt ist der Nachweis über deine Krankenversicherung. Wenn du selber noch keine Krankenversicherung hast, empfehle ich dir den STI-Broker. Den gibt es fast an jeder Ecke, da könnt ihr für, lasst mich nicht lügen, das waren knapp 84 Euro im Jahr eine Basic-Krankenversicherung abschließen. Oder ihr habt natürlich eine deutsche Krankenversicherung. Dazu reicht die Kopie der Krankenversicherungskarte.
Wie gesagt, ich empfehle auch diese notariell beglaubigen zu lassen, damit ihr einfach Ruhe habt. Die benötigten Dokumente könnten natürlich auch abweichen, je nach Oblast, wo ihr gerade seid. Wir sprechen hier gerade von unseren frischen Erfahrungen aus Varna und wie wir es gemacht haben und ihr habt da auch gesehen, welche Dokumente benötigt werden. Ich habe auch schon von anderen gehört, dass sie statt der finanziellen Erklärung Bankkontoauszüge vorlegen müssen, die je Gebiet 500 bis 1000 Euro pro Person betragen. Aber wie gesagt, hier von Varna kann ich nur andere Erfahrungen wiedergeben. Solltet ihr also das kleine Zettelchen der finanziellen Erklärung beim Abholen der Dokumente im Migrationsamt nicht bekommen, dann könnt ihr euch wohl darauf einstellen, dass ihr Kontoauszüge selber besorgen müsst, beziehungsweise die Erklärung vor dem Notar selbstständig abgeben müsst. Wir gehen jetzt zum Notar. Dieser Stock bedeutet 15 Minuten Reinigung. Das machen Sie zweimal am Tag. Und wir haben gerade 12 Uhr? Ja, 12 Uhr fangen die Leute an. So, jetzt 12 und 3 Uhr. zum Notar. Da müssen alle raus. Ich war zu der Zeit in der Kabine, habe das Foto gemacht hier und da kam die Dame, meinte, jetzt ist Putztime. Und da war Jascha gerade auch am Foto machen, er musste sofort schnell raus, konnte die Jacke nicht mal ausziehen. Ja. Solltet ihr noch keine Krankenversicherung haben, Auto, direkt hier gegenüber die STI Broker. Da könnt ihr quasi alle Versicherungen machen. War super easy, hatte ich vorher auch gemacht. Zwar nicht bei diesem, sondern beim anderen Broker, aber ist egal. Weiter zum Notar. Ja, genau. Das ist der STI Broker und genau links war das Migrationsamt. Der Notar ist einfach nur die Straße komplett hochlaufen bis zum Kreisverkehr. Wir werden auch später nochmal ein anderes Video hochladen, wo wir uns mit dem Thema Krankenversicherung beschäftigen. Wie gesagt, wir haben jetzt erstmal nur die Basic abgeschlossen und man kann, so wie ich gehört habe, nagelt mich da jetzt nicht fest, für ca. 50 bis 60 Euro im Monat genauso eine hohe Absicherung haben wie in Deutschland. Und sollte euch mal langweilig in der Beziehung werden, da habt ihr auch Spielzeug. Ja, schade. Ach ja, nur so ein Tipp, wenn ihr Bulgarien überleben wollt, hier ist es üblich, dass die Bürgersteine aussehen wie Dresden 45. Du musst permanent nach unten gucken, ansonsten legst du dich voll auf die Fresse, ist mir auch schon passiert. Und den nächsten Spielzeugladen. Sehr markant die Schule hier, die könnt ihr nicht verfehlen auf dem Weg zum Notar. Ja. Hier ist der Notarius. Das blau-grüne Schild. Ja. Genau, wenn ihr jetzt angekommen seid auf den oder an den Kreisverkehr, hier seht ihr dann quasi den Notar. Super Englisch, also habt da kein Problem in der Regel mit. Denkt dran, zuerst beim Migrationsamt vorbeizugehen, weil hier müsst ihr nämlich auch das Blatt, was ihr nur vom Migrationsamt bekommt, die finanzielle Erklärung, dass ihr Geld habt und den bulgarischen Staat nicht auf der Tasche legt. Das müsst ihr vom Notar erklären lassen. Ja, ist nicht so wie bei uns im besten Land aller Zeiten. Hier müsst ihr wirklich euch erklären. Bevor ihr die ganzen Unterlagen, die ihr jetzt in der Hand habt, einreicht, solltet ihr schon mal die Gebühr bezahlen, damit ihr nicht nochmal umsonst wartet. Ja. Die Kasse ist nämlich... Hier genau, Moment, da steht Kassa, unauffällig, da kann man auch Kopien machen für alle Fälle, da müsst ihr immer alles bezahlen. Genau, da wo die Dame gerade vorsteht, da gehen wir jetzt noch mal kurz nah ran, damit ihr das seht. Es gibt zwei Kassen, ist egal welche ihr nimmt, wir haben die linke genommen, der konnte auch super Englisch, also von daher kann ich ihn nur empfehlen. Okay, wir
sind jetzt vor der Kasse, wo man bezahlt. Das ist einmal die hier. Die linke davon, die rechte geht Die natürlich da. auch. War recht günstig, oder? Sind glaube ich beide gleich, also du zahlst eine kleine Gebühr, aber die 1, 2 Euro, mein Gott. Ja, genau. Und das Migrationsamt ist genau hier. Ja. Wenn ihr eure 6 Dokumente habt, plus die Gebühr, die ihr gerade an der Kasse bezahlt habt, könnt ihr zum Schalter 1 gehen. Da könnt ihr den Antrag einreichen. Und dann bekommt ihr so ein kleines Kärtchen in 2, 3 Tagen, dass ihr wieder da sein sollt. Und das war euer erster Besuch. Ja, und dann folgt auch schon der zweite Besuch mit euren Kärtchen, was ihr bekommen habt. Hier euren Wischzettel. Geht ihr direkt an Schalter 2. Da sind nämlich ja, Schalter 1 und 2 gibt es da nur in den kleinen Räumchen. 1 ist nur den Antrag einreichen und 2 könnt ihr dann ja, euer bearbeiteten Antrag abholen. Da könnt ihr einfach die Schlange fragen, da sind immer viele Leute draußen vor. Könnt ihr einfach fragen, an welchen Schalter die warten. Geht dann an Schalter 2 hin und dort bekommt ihr dann ja, euren vorläufigen Ausweis, nenne ich das mal. Ich kann euch jetzt natürlich nicht meine ganzen Daten hier zeigen. Auf jeden Fall kriegt ihr einfach so ein kleines Kärtchen, so ein laminiertes Ding. Das ist die Aufenthaltsgenehmigung. Die niemals verlieren, die soll auch irgendwo für anders noch wichtig sein. Weiß jetzt auch noch nicht. Auf jeden Fall verliert die laminierte Karte nicht. Und die bekommt ihr, die müsst ihr dann kontrollieren, genauso wie die anderen Daten von euch. Ihr bekommt dann so einen DIN A4-Zettel. Auf der rechten Seite müsst ihr dann quasi immer bestätigen, ob das stimmt, was davor steht oder nicht. Und da müsst ihr dann quasi immer das Richtige ankreuzen oder nicht. Bei Evgenia war zum Beispiel der Name falsch geschrieben. Sie war nicht Evgenia, sondern Evgenika. Da haben wir dann quasi nur in der Einzeile auf falsch angekreuzt. Könnt ihr euch super easy übersetzen lassen mit Google Lens, irgendeinen anderen Translator. Könnt ihr alles eigentlich ohne Helfer machen. Und wie gesagt, dann kreuzt ihr das an und schreibt das in Englisch wieder hin richtig, beziehungsweise auch Kyrillisch, Bulgarisch. Und ja, das Blatt, was ihr dann kontrolliert habt, das ist der erste Schritt. Und hier die laminierte Karte, die ihr dann bekommen habt, die müsst ihr quasi einmal kopieren lassen, genau wie euren Personalausweis. Heißt also, mit dem Blatt geht ihr dann erstmal wieder raus, kopiert am besten zuerst hier die laminierte Karte, die Aufenthaltsgenehmigung, vorläufige, wie auch immer. Könnt ihr auch wieder in die Kasse reingehen, könnt ihr den einfach fragen, ob er kopiert. Die verstehen das da. Direkt auch den Personalausweis. Die beiden schon mal. Und wenn ihr ganz pfiffig seid, je nachdem, was ihr haben möchtet, könnt ihr 37 Lever für den Express bezahlen. Also, dass ihr die richtige Plastik-Ausweiskarte, Litschner Karte, dass er die schnell bekommt in 2 bis 3 Tagen. 37 Lever. Und ich meine, müsste 25 oder 27 Lever, nagelt mich jetzt nicht fest, wenn ihr 2, 3 Wochen warten wollt. Und da haben wir beide gesagt, ja komm, auf die 5 Euro mehr, ja, eine Wurst drauf. Deswegen überlegt euch einfach, was ihr da machen wollt. Und dann könnt ihr auch direkt an der Kasse, wir haben das links gemacht, wie schon erwähnt, könnt ihr denen dann einfach sagen, ja, 37 Lever, ihr Plastikcard. Versteht ihr dann. Und ja, wie gesagt, mit den Kopien, mit der kontrollierten, mit den Daten von euch, die ihr kontrolliert habt, geht da wieder rein an Kasse 2, gebt das ab und dann kommt der Showdown. Ihr dürft dann quasi ein Foto machen für die Litschner Karte. Dann dürft ihr direkt links an den Schalter da in so eine kleine Kabine rein. Ja, und ihr setzt euch drauf und dann seht ihr nur eine Zahl aufflickern auf dem Bildschirm und ihr habt ein Fahndungsfoto. Also das geht so schnell. Ich sehe aus wie sonst was da auf der Litschner Karte, das zeige ich mal nicht hier rein. Also achtet drauf, sobald ihr in die Kabine seid, sobald ihr sitzt, ihr seht nichts und ihr kriegt einfach ein Foto. Und nochmal neu machen, haben die meistens keinen Bock drauf oder verstehen dann auf einmal wieder nicht. Aber ist okay. Ist bei uns ja leider nur ein Jahr, aber das machen wir nächstes Mal anders. Ja, und zu guter Letzt, wenn ihr dann euer Foto gemacht habt, überrascht worden oder auch nicht, dann dürft ihr quasi mit eurer neuen
Schmierblattkärtchen. Bei uns beim Express war da 2 Tage später zum Abholen bereit. Ansonsten halt die 2-3 Wochen. Dann einfach abholen, Kasse 2. Und ja, da habt ihr eure Aufenthaltsgenehmigung. Ist total easy, habt da keine Angst vor. Irgendwie kommt man schon durch, ansonsten Translator. Oder ihr holt euch direkt einen Übersetzer, Dolmetscher, wie ihr Bock habt.